Yo meine Freunde, willkommen zu einer neuen Reaction. Diesmal geht es um den Song von Hemscho, Alle Wollen. Ich habe ihn selbst auch noch nicht gehört und ich würde sagen, wir gucken mal direkt rein, produziert von Dynski. Und ja, wir gucken einfach mal rein. Hemscho 6.9! Alter, Hemscho ist auf jeden Fall im Moment noch sehr ruhig. Mal gucken, ob er gleich noch wieder total eskaliert und das Mikro wieder auseinander schreit, möchte ich fast sagen. Ich feiere seine Stimme übertrieben. Video sieht aber auch nice aus. 06.9er. Räuber. Dealer. Steh all in. So wie Pokerspieler. All eyes on me. So wie Mona Lisa. Alle wollen. Batschen. Dollars. Euros. Dineros. Mein Asker durch die Straßen. Du spielt die Almochito. 06.9er. Räuber. Dealer. Steh all in. So wie Pokerspieler. Digga, er nimmt immer das Mikro komplett auseinander. Feier ich übertrieben. Lass und mir zu viel Mona Lisa. Lass und Pipole aus dem Käfig. Hände sie mich hier. Alles dreht sich. Jungle Boys und Paperclips. Nagelneuer Betts Mercedes. Such dir Jungs aus dem Ghetto. Verdoppeln die Preise. Jungs aus dem Brennpunkt. Verrotzen die Scheine. Weg hier nur Models mit Oberweite. Drück aus Gas. Lass den Motor peitschen. Hemmschelle. Trippelt sich durch. So wie MbP. Verdoppeln die Scheine in Wettcafés. Zellbar 4. Kilo-Jähr-Packet. Gucken. Alles geht. Hier übertriebener Gangster-Rap. Part-to-Part. Nenn ich es jetzt einfach mal. Ist krass. Digga. Bis jetzt. Bis legt wie Roberto Carlos. Schieß aus dem Jeep. So wie bei Narcos. Nicht aus Europa. Wir kommen aus Nahost. Schneid sich ein Stück. So wie ein Krassbo. Sollte ne Königs zu Plattenketten. Nasenschmerzen wegen J2 Session. Von der Straße zu vier die Legenden. Fick auf die Polizei. Fick Gesetze. Guck, sprach, keine Autotune. Sprach, nur Geld für eine Haus mit Pool. Straßengeschaffte, sie laufen gut. Alles Rotation. Blüttaugen zu. Alle wollen. Watschen. Wollt das. Euros. Dinero. Digga. Mein erster Part war geil. Hook. Ist eigentlich auch geil. Das macht man diesen ruhigen. Und dann machen wir halt viele Rapper. Das sie erst ruhig machen und dann so komplett ausrasten. Damit es halt geil da rüberkommt. Wenn du jetzt immer direkt ausrasten würdest, würde es halt nicht mehr so besonders sein. Aber einmalige Stimme in Deutschrap. Ja. Ja. Digga. Er macht auf jeden Fall auf Mafia-Boss in seinem Anzug. Zigarre am Start, alter. Und ja. Der Typ mit der Knarre ist hier auch am Start. Und wir gucken einfach mal, wie der zweite Part ist. Moin Medaille bleibe der Champion. Schmuck Geld, Drogen durch ganz Frankfurt. Gotakos, ich schick dir den Standort. Kick, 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 dann los geht's in Musila. Gangster wie Ekepo in Chicago. Kleine Schlampe sagt, ti amo, ti amo. Wolkenkratzer hier, Frankfurt, ballo. Broker Nasen und Whisky flaschen. Gutes Husten auf Paper crushen. Neue Betzen, Automatik waffen. Bestes Gras und das beste Asch. Aufgestampelte helle Platten. Kilos Gras in den Nike daschen. Pullen klatschen hier auf unsere Straßen. Keine Zeit für RIP-Kunden warten. Graus hoch raus und Punkte batzen. Stich den Hals mit kaputten Flaschen. Video ist halt auch gut gemacht. So mit den Möglichkeiten, so in der Hood. Brenne auf jeden Fall. Undercover wie ein Ghostwriter ist auch ne geile Line. Batschen, Dollars, Euros, Dineros. Meiner's Geld verdurcht die Straßen. Durch PT, Alm und Checho. 06, 9er, Räuber, Dealer. Steho, Orleans sowie Puckerspieler. Holle, Sumi sowie Monali. Puckerschieb Cash. 20.000 Euro bei meiner East Bank. Ja, das war's von Hemshow. Ja, geiles Ding, fand ich übertrieben. Ich bin eh sehr großer Gangster-Web-Fan. Hemshow, alle die mich verfolgen, weiß, dass ich Hemshow auch sehr gut finde. Ein, zwei Lines noch mehr, die noch ein bisschen mehr hängenbleiben und so. Wäre noch ganz gut. Aber sonst, stabiler Part, Gangster-Rap pur. Digga, feier ich. Puck. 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 Vielen Dank.